Moin Moin und herzlich willkommen zu einem neuen Projekt aus dem Hause Flattermann 85. Endlich ist es soweit. Wir spielen zusammen Return to Monkey Island. Endlich ein hoffentlich doch würdiger Nachfolger. Ich bin sehr, sehr gespannt auf dieses Spiel. Zur kurzen Erläuterung. Dies ist der eigentliche dritte Teil, kann man so sagen, weil dieser Teil wieder komplett aus der Feder von Ron Gilbert stammt. Ron Gilbert hat die ersten beiden Teile entworfen und die sind auch beide noch komplett für Amiga erschienen. Die habe ich damals auch original auf dem Amiga gezockt mit einem guten Kumpel zusammen und ja, es sind halt pure Kindheitserinnerungen. Und diese soll wohl halt geschichtlich an den zweiten Teil anknüpfen. Ich weiß halt nicht, ob jetzt die eigentlichen Teile 3, 4 und 5 komplett ignoriert werden. Wir haben ja alle Spiele zusammen gespielt auf diesem Kanal. Und ja, schauen wir einfach mal. Ich bin sehr, sehr gespannt, wie es aussieht. Ein kleines Manko muss ich leider schon mal vorwegnehmen. Das ist ein bisschen schade. Ich habe mich aber gerade eben schlau gemacht, weil ich das eben... Ja, ich habe mir das Intro schon einmal eben angeguckt und war dann etwas ja, irritiert, weil ich eigentlich alles so weit eingestellt hatte, dass das so weit laufen sollte. Es gibt tatsächlich keine deutsche Sprachausgabe für dieses Spiel. Hat man gar nicht erst bedacht. Ich weiß nicht, ob das irgendwann vielleicht nochmal nachgeholt wird. Ich glaube es eher nicht. Sieht nicht danach aus. Ich habe mich da ein bisschen schlau gelesen. Das heißt, wir haben ja leider nur englische Synchro. Müssen wir mit leben. Das heißt, dieser ganz ulkige deutsche Humor, der so ein bisschen mit rein fließt in diese Reihe, denke schon, dass es da einige Anspielungen und so hätte geben können. Ja, den haben wir leider nicht. Aber wir haben natürlich deutsche Untertitel und Texte sind alle in Deutsch. Seht ihr ja hier auch im Menü. Aber ja, leider keine deutsche Sprachausgabe. Ist ein kleines Manko tatsächlich, ja, aber ich hoffe trotzdem, dass wir Spaß haben werden mit diesem Spiel. Ich bin sehr, sehr gespannt. Ich mag tatsächlich den Grafikstil, also der hat mir schon zugesagt, eben gerade im Intro. Und gespielt habe ich aber noch nicht. Das werden wir jetzt natürlich gemeinsam machen und ich hoffe, ihr habt dann trotzdem Spaß und könnt das Ganze gut mitverfolgen. Jedenfalls können wir alles vernünftig mitlesen. In diesem Sinne, viel Spaß mit Monkey Island 3, wenn man so will. Return to Monkey Island. Ich bin schon ein wenig nervös und neugierig und hoffe mal, dass wir das auch alles zusammenpacken werden. Wir gehen auf neues Spiel. Und dann habe ich eben schon gesehen, gibt es einen einfachen und einen schweren Modus. Die ganze Geschichte und der ganze Spaß, aber mit gelegentlichen Rätseln für den vielbeschäftigten Spieler. Oder mehr Rätsel, schwere Rätsel, einfach affenstark für den Profi-Abenteuerspieler, der alles will. Und was soll ich sagen? Ja, es ist halt Monkey Island. Ich will natürlich die richtigen Monkey Island Rätsel haben und will hier keine abgeschwächte, weichliche Version. Wir müssen den schweren Modus spielen. Ich bin sehr gespannt, ob ich es hinkriege. Auf geht's. Take this, LeChuck! Guybrush, come over here. Gently now. Remove my mask. Will you promise to stop picking on me? All right, I promise. Anything. Just put my leg back on. Hey, you kids. You're not supposed to be in here. What's next? Let's goof on those two. Pretend they're our parents. Yeah! Sorry we ran off. You were probably worried about murderers and ne'er-do-wells. Don't worry, I found him. Come on, let's go. Let's pretend I have powers that make lightning come out of my eyes. It's so lifelike. I wonder if it's real. Sorry, boys, could you stop following us? It's creepy. Yes, sir. Come on. I saw a scurvy dog shack back there. Scurvy dogs. I've never had one of those. No way. You have to try one. It's the best thing you'll ever eat in your life. No fooling. Wow. Ja, und schon sind wir mitten im Spiel. Es fängt also direkt so an, wie Teil 2 aufhört. Ich bin sehr, sehr I gespannt. once got a scurvy dog that was bigger than my head. Okay, ein Scurvy Dog. Den werden wir uns natürlich gleich holen. Ich muss mich kurz mit der Steuerung vertraut machen. Also es ist ganz normales Point-and-Click, das finde ich schon mal schön. Mit Rechtsklick können wir, glaube ich, noch bestimmte Sachen machen. Ist das unser Inventar? Anscheinend. Meine To-Do-Liste öffnen.
Okay, gucken wir mal. Ah ja. Scurvy Dog kaufen. Mit mehr haben wir aktuell nicht zu tun. Okay. Und wir spielen aktuell den jungen Guybrush. Ist sehr interessant. Ja. Ich kann noch nicht groß was dazu sagen. Wir gucken uns einfach mal jetzt auf diesen... Ja, wir gucken uns jetzt einfach mal hier so ein bisschen in diesem Ort um. Im Plumpsklo herumspielen, unbedingt. It's locked. Maybe one of the shops has a key. Okay. Ist hier noch was? Ja. So, was steht da? The words don't look like words, but there's a picture of a scurvy dog. Okay, also gibt es ja anscheinend Scurvy Dogs. Können wir mit dem Papagei sprechen? I once had the hiccups for... Sounds real. Okay, wer ist er hier? Wakey, wakey, Mr. Pirate. Hello? Boo! Ha! He's dead to the world. Okay. Herumalbern kann man hier an das Fass überprüfen, okay. Okay, im Fass schwimmt eine Maus mit Cocktails. Hey, Chucky, get ready to run. I guess they don't like visitors. Let's Ach go so. next door and get scurvy dogs. Okay, das war so ein bisschen Leute ärgern. Was ist denn hier drin? Das ist die Scurvy Dogs Bude, ja? Okay. Okay. So, den Zettel lesen. It says, return outhouse key when finished, or else. Okay. Schlüssel. Wie viel kosten Scurvy Dogs? Ein paar Scurvy Dogs bestellen. How much are the scurvy dogs? Scurvy dogs are only a half piece of 8. That's money that grown-ups use. I know what a piece of 8 is. Da ist übrigens der Schlüssel. They put it on a leg to keep you from walking off with it. Kann man den nehmen? I'll bring this right back, sir. You'd be wise to do that. I got the leg from the last kid who didn't bring back the key. Ist das denn der Schlüssel fürs Plumpsklo? Ja, genau. Okay, habe ich schon gedacht. Alles klar. Was haben wir denn noch hier? Wir haben natürlich kein Goldstück gerade da. Chucky hat gute Ideen. Okay. Did you know you can keep a scurvy dog warm by sticking it in your armpit? Ja, super. Was sagt die? Kosten ja, okay. Was kosten die Hühnerfußpommes? How much are those chicken foot fries? Chicken foot fries are 2 pieces of 8. Okay, haben wir noch mehr Sachen? Das sind die Scurvy Dogs. Okay. Das kostet der Grog, den kriegen wir bestimmt In nicht. France, they call a scurvy dog a chien scorbut. Hast ja recht, Chuck. Chucky meine ich. How much is a mug of grog? Grog's for grown-ups. Beat it. Nein, mir schon gedacht. Gut, wir gehen mal kurz raus und gucken aufs Plumpsklo. Wir haben jetzt hier den Schlüssel. Können wir einfach jetzt hier nehmen und dann so. Ah ja. Good, you unlocked it. Habe ich gut gemacht, ne? Bin echt ein Held. Lecker. Am Schlamm riechen. Ugh, what is this stuff? It smells the same as the toilet. Es ist die Toilette wahrscheinlich. Was ist da unten? Gross. Ein Blick in die I can Sterne stand on werfen. my head without using my hands. Laber nicht so viel, Chucky, das nervt. Du laberst immer in meine Überlegungen rein. Chucky, why don't you look in the toilet? No way, you do it. Okay. Ugh. Eine Ratte, okay. Gross. Ja. Was ist ein Metallding? It isn't a piece of 8, but it's a round piece of metal about the same size and shape as a piece of 8. That's called a slug. It's like a fake coin. Ja, nimm mit. A fake coin is almost as good as a real coin. Den müssten wir jetzt aber noch einfärben. Schlamm riechen, das Schild lesen. Please wash hands before leaving outhouse. Aber doch nicht hier drin die Hände waschen. Meine Hände waschen? I'm not touching that gunk. It seems more like something Chucky would do. Also das vielleicht. Wollen wir den Coin da reinpacken, damit er die richtige Farbe kriegt? Ja, geht nicht. Das wird wohl so nicht funktionieren. Also wir müssen wahrscheinlich genau den hübschen falschen 50er ansehen, den ich gefunden habe. So. It looks like a piece of 8, if you don't see very well.
Ja, okay, gut. Dann müssen wir den anscheinend noch einfärben und dann müssen wir noch an einen Scurvy Dog kommen. Okay, ich glaube, mehr ist hier drin jetzt erstmal nicht. Ich weiß... Ja, das ist absolut krass. Ja, ich glaube, wir gehen erstmal raus. Wahrscheinlich geht es hier gerade nicht weiter. Wir haben ja links auch noch ein paar Häuschen. Da ist ein Seil. Und Chucky fesseln. Gute Idee. Hey, Chucky, stand over here for a minute. Nah, I want to get scurvy dogs. Können wir das mitnehmen? Mitnehmen können wir das Seil nicht. Okay, das Schild lesen. Exhibit removed. Aww. Oh. Also die Synchro ist schon ganz süß, auf jeden Fall. Es ist halt nur ein bisschen ungewohnt, dass man gar keinen Deutsch hat. Das Fass überprüfen. Smells like grog. Okay. Gruselige Tür. Let's not go back there again. We'll just get yelled at. Yeah, let's get scurvy dogs instead. I'm hungry. Ist ja gut. Ich hab's ja begriffen, dass wir die Scurvy Dogs I haben have an wollen. extra tooth in the back. I can feel it with my tongue. Aha. Ja, gut. Vielleicht können wir dem Typ hier die Brille klauen. Das wäre auch noch eine Idee. Versuchen wir es nochmal. Wow, sieh die Brille an. Those glasses are thicker than the layer of grease on the floor. Mhm. Ja, mach mal. Okay. Those glasses Achso. are thicker than the layer of grease on the floor. Okay. I don't see very well, but I can hear just fine. Okay. Dann geben wir dem jetzt mal den falschen 50er. What can we get with this? Tastes like a piece of eight. Enough for a couple of scurvy dogs if you want. Perfect! Take 'em, boy. What are you getting? What? Just kidding. Here's yours. Lecker. Sieht sehr appetitlich aus. I'm having these for breakfast, lunch, and dinner forever. What do you want to do now? I don't know. What do you want to do? Ja, gute Frage. Wir können nicht viel tun, oder? Wir können das... den können wir untersuchen. It unlocks the outhouse. Did you know Ja. your feet won't smell if you don't wash them? Ja, das wusste ich. Ein bisschen was wieder nehmen. Okay. I'm having these for breakfast, lunch, and dinner forever. Okay. Können wir da noch was mit machen? Nehmen. To-Do-Liste. Haben wir irgendwas? Herumalbern und erkunden, unsere echten Eltern finden. Ja, das habe ich ja vorhin auch noch so... Fand ich komisch. Die sind dir einfach hinterhergelatscht. Das waren gar nicht die richtigen Eltern. Das ist sehr interessant. Also wurde gerade mit einer Szene der gesamte zweite Teil... Old scurvy dog sticks that fills a whole shoebox. Ja, es wurde mit einer Szene der ganze zweite Teil in Frage gestellt. Kann man so sagen. Eigentlich das Ende des zweiten Teils. Wir klopfen nochmal albern herum. Get ready to run. I guess they don't like visitors. Hat das jetzt was für die To-Do-Liste gebracht? Ne, herumalbern und erkunden. Unsere echten Eltern finden. Vielleicht können wir einfach hier weiter? Kommen wir hier raus? Lass uns jetzt in die Richtung gehen. Okay. Achso, wir kommen ja auch raus. Alles klar. That's my friend Dee. Hey, Dee. Hey, Chucky, what are you jerk faces up to? We just got here. I'm making a list of stuff to do. Give me that. I'm an expert planner. There. Perfect. See you around the park, shitheads. Sie hat unsere To-Do-Liste aktualisiert. Sehr schön. Was haben wir denn da jetzt? Um Gottes Willen. Den Anker ansehen, Chucky in einen Rennen schlagen, die Enten füttern, etwas Soße zu meinem Scurvy Dog hinzufügen, Schwertkampf üben, ein 4-blättriges Kleeblatt finden, sich etwas am Wunschbrunnen wünschen. Okay. Das machen wir natürlich alles. Über den Anker reden. That's a cool anchor. That just shows how little you know about anchors. This one's not a very good example. You'd know that if you read as much about anchors as I have. Did you know that anchors originally weren't designed to hold ships in place? They were used in combat, shot from cannons as a grapple when you were trying to board another ship. They started making them bigger and bigger because they would do more damage that way. Then, people noticed what happened when you missed the other ship and hit the sea bottom instead. The current bow-shaped design is actually less effective than the sharper V-shaped design that was popular last century. But the older design went out of fashion after sailors started to think the letter V was bad luck.
You can still find the old kind around sometimes, but collectors have grabbed most of them. On a modern anchor, if you look close, you can tell that one side is a little larger than the other. That's to prevent the little flint. Most about 30 years ago, somebody... Oh, but the only way that the word anchor... They're called... Yeah. So, ich habe das jetzt mal übersprungen, weil ich mir nicht sicher war, ob das gewollt ist oder nicht. So, ja. Das sieht ja aus... Scurvy dog that was bigger than my head. Ja. Ich überlege gerade, das sieht so ein bisschen aus wie diese Spuckweltmeisterschaft, die wir mal in Booty Island hatten. War das Booty Island? Ich glaube, es war Booty Island. Aber das hier ist eher eine Rennstrecke. Okay. Hey, Chucky. Wanna race? You're on. I'll officiate. 3, 2, 1, go! Ach, Chucky wins! Oh. Ja, ich hätte klicken sollen. Yeah. Sure. Muss ich ihn besiegen? Ja, Rennen schlagen, okay. Versuchen wir das nochmal. Ich wusste nicht, dass ich da klicken muss. Okay. You up for another race? You're on. I'll officiate. 3, 2, 1. Hey, cheater. You have to wait until I say go. Hätte klappen können. I Nochmal. wonder where this path goes. Did you know your feet won't smell if you don't walk? You up for another race? You're on. I'll officiate. 3, 2, 1, go! I win! Na, gut gemacht. Sehr schön. Wir haben es geschafft. Das sind also unsere Fake-Eltern. Okay. I have an extra tooth in the back. I can feel it with my tongue. Ist ja gut. Nimm mir die Brotkrumen. Hey, hands off. That's our bread. Haben wir schon was davon genommen jetzt? Nee, weil ich möchte ja die Enten füttern. Man soll übrigens gar nicht Enten füttern, das ist nicht gut. Don't feed the duck. Ja, was ist Igitt? Was ist Igitt? What's this red glob on the ground? That's ketchup. It's supposed to be really good with scurvy dogs. Dann nimm das mit, ne? You Lecker. should put that on your scurvy dog. Machen wir noch mal glatt. Und einen Happen probieren. Oh, sieht köstlich aus. Yuck! I don't Ja. think that was ketchup. Whoops. Können wir den Scurvy Dog vielleicht nehmen, um die Enten zu füttern? I'm saving this scurvy dog for myself. Some places you go have scurvy dogs with cheese inside. Ja, das wissen wir ja alles. Okay, das scheint alles so ein bisschen Tutorial-mäßig, glaube ich, zu sein. Das die bitten, Schwertkampf zu üben. Oh, okay. Do you want a sword fight with me? You don't look very challenging. Okay, Schwertkampf üben. Let's Ah. be frank. You can never hope to beat me. No way! You'll never catch up to my level. I win. I win. Nuh-uh. You guys are both pretty weak. Well, anyway, that was fun. Hat das schon gereicht oder müssen wir richtig Schwertkampf üben? Wir kurz gucken. Das hat anscheinend schon gereicht. Enten füttern, Kleeblatt füttern und sich am Wunschbrunnen. Okay, dann gucken wir nochmal. Also, können wir hier in diesem Fass nochmal rumwühlen? In den Mülleimer? Nee. Was ist das? Schild lesen? Do not pick the four-leaf clovers. As if. Oder ich denke, da ist es doch. Ich sehe es ja schon. Haha, aber. I found one. Awesome. There was still one left? Darn. Ja, okay. Den Brunnen müssen wir anscheinend noch finden. Der ist da hinten wohl. Und wir müssen irgendwie die Enten noch füttern. Ah, da ist der Wunschbrunnen. I should find a coin to throw in. Okay, wir haben... Na gut, wir haben keinen Coin mehr. Da hinten können wir da das Tor öffnen? Are we done here? We might not be able to come back if we head this way. Okay, dann gehen wir da noch nicht lang. Mit die sprechen. What you looking at? Those kids jumping rope down there? They're doing it wrong. Wie kann man denn Seilspringen falsch machen? Na gut, egal. Schild lesen. Also irgendwo müssen wir hier noch einen
eine Münze finden. Vielleicht können wir mit denen sprechen. Vielleicht leihen die uns ja Geld. Warte mal. Ich spreche mal mit den beiden. Excuse me. Yes? Könnten wir das an ihrem Brot haben, um die Enten zu füttern? Could we have some of your bread to feed the duck? I don't think so. We brought it for ourselves. Sie sind nicht sehr freundlich. This place is fun. Ich wollte nicht mit ihm sprechen, sondern mit dem Paar. Excuse me. Yes? Würden Sie das mal... Will Okay. you pretend to be our parents again? What do you mean, again? Run along and find your real parents. Okay, was ist mit dem Korb? I wonder what's in that basket. Let's find out. What do you think you're doing? Kids these days. They have no regard for personal property. And no respect for your elders. I have half a mind to give you a piece of my mind. And I've got the other half. Blah, blah, blah. Blah, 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 blah. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Blah, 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 blah. Blah, blah. Blah, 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 blah. Blah, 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 blah. Blah, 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 blah. Blah, blah, blah. Entschuldigung. Ja. Blah, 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 blah. Ich wollte das Blah, abbrechen. blah, blah, blah. I certainly hope you'll have better manners in the future. Sehr schön. Ja, haben wir was aus dem Korb noch stibitzt? Nein, wir haben das Kleeblatt. Untersuchen können wir das aber I noch. never thought I'd ever find one. Ja. Kann man das vielleicht für die Enten nehmen? Man kann auch ein Kleeblatt mit Enten füttern, oder? Andersrum. Das geht? Eine Glücksente. I want to feed the duck. Hat das geklappt jetzt? Sehr schön. Jetzt brauchen wir nur noch was für den Wunschbrunnen. Liegt hier jetzt noch irgendwo was rum? Vielleicht habe ich ja noch was übersehen. Irgendwo noch eine Kleinigkeit, die wir in den Brunnen schmeißen können. Oder sollen wir im Plumpsklo nochmal nach dem Coin suchen? Ja, wohl nicht, ne? Liegt hier noch was rum? Das ist der Anker. Den kann man nicht mitnehmen, ne? Nee. Zurück zu den Geschäften. Ich gehe mal kurz gucken, ob wir im Plumpsklo noch rein können. Vielleicht wird... Da liegt da was? Nee. Ja, man muss einfach vielleicht mal aufpassen. Did you know your feet won't smell if you don't walk? Ja. So, ist hier noch was drin? Sieht nicht danach aus. Was ist da unten? Blicke die Schwere werfen. I once got a scurvy dog that was bigger than my head. Ja. Den Schlüssel zum Plumpsklo untersuchen. It unlocks the outhouse. Ja, das dachte ich mir schon fast. Ja, hau rein. Yuck! I don't think that was ketchup. Whoops. Okay. Vielleicht können wir den Plumpsklo-Schlüssel zurückbringen. Ich bin mir zwar nicht sicher, ob das was bringt. Aber wir gucken mal. Wenn wir den jetzt da wieder hinhängen. Hey, look! I'm returning the key. You want a medal? Ja, schon. Eine Errungenschaft. Holzbein. Nicht schlecht, ne? Kein Essen mehr. Der wird uns sicherlich nichts geben an Kohle. Oder liegt der Coin... Ne, das liegt hier nichts. Wo steht auf dem Spielfeld aus? Okay. Looks like they need a swabby in here. I'll never be the ship's swabby. That is really, really low. Okay, können wir das... Naja, aufheben nicht. Können wir irgendwas machen? Den da rein tunken? Nee. Liegt aber auch nichts mehr rum, ne? Kann man den Schlüssel trotzdem noch mitnehmen? They put it on a leg to keep you from walking off with it. I'll bring this right back, sir. You'd be wise to do that. Okay, ich weiß nicht, ob wir den noch mal brauchen. Ist hier noch irgendwas zu machen? Kein Essen mehr. Kein Essen mehr. Der Grog. Some places you go have scurvy dogs with cheese inside. Vielleicht können wir ja den Schlüssel direkt einfach in den Brunnen schmeißen. Wobei, aufwachen. Können wir nichts mehr machen. Ja gut. Der Anker. Über den Anker reden bringt auch nichts. Tja. Was Some können wir places you go have scurvy dogs with cheese inside. Ja. Da hinten, das ist nur Hintergrund, da können wir nichts machen. Ne? Hier das Brot können wir nicht nehmen, wir können in den Korb nicht reingucken. Das Paar hat auch keine... Achso, vielleicht können wir jetzt noch mal mit dem Paar reden, weil die Ente jetzt so komisch Excuse aussieht. me. Yes? Brot, Eltern, nein. Never mind.
mind. Okay. Mit ihr noch was? That's a nice tree. I'm only pretending to look at the tree. I'm actually spying on that couple by the pond. Jo, das ist in Ordnung. Schild lesen. Dass hier beim Mülleimer nichts ist schon ein bisschen merkwürdig. Der Schwertkampf üben, brauchen wir den nochmal. Jetzt hängen wir am Anfang schon fest hier, ne? In Aber gut. France, they call a scurvy dog a chien scorbut. Vielleicht schaffen wir das ja gleich nochmal. Also, vielleicht schaffen wir das ja in dieser ersten halben Stunde. Da ist... Oh, da liegt eine Münze. Scheiße. Vielleicht schaffen wir es ja in diesem ersten Part noch, das Tutorial hier zu beenden. Plopp. Ich möchte ein Schnauzbart. Ich wünsche, die würde verschwinden. Ich wünschte mir eine coole Pflanze. Ich wünsche mir einen Scurvy Dog. Ich wünsche, wir könnten rückwärts sprechen. Das mache ich. I wish we could speak backwards. Or what it... Yes, you know. Yes. Well, Das war klar, dass sowas passiert jetzt. That was fun. Oh man, it wore off. Too bad. You made more sense than usual. So. Und jetzt müssen wir die richtigen Eltern finden nur noch, ne? Genau. Das heißt, können wir jetzt den Ort verlassen? Nee, können wir nicht. Doch, können wir wohl. Ach, guck mal an! Wie geil! Hey, Dad. Hello, Mr. Threepwood. Hey kids, having fun? Yeah. We got scurvy dogs. Those have toenails and stuff in them. Ugh, I read about it. And we were playing your adventures. We just did. Big whoop. Big whoop! Oh boy, that takes me back. I like it when Chucky asked me to put his leg back on. He says it really funny. You guys always make up the craziest stuff for the ending of that story. It's fun. But you can't just change it around. That's not how storytelling works. A lot of your stories don't feel like they're finished at the end. What do you mean? Well, like, there's this one that you call The Secret of Monkey Island, where you went to Monkey Island and fought LeChuck. Oh, that story has a great ending. There's punching and fireworks. I thought you liked that one. But you never did find the secret. Not the real one. Sure, but that's not what that story was about. Kids, let me tell you a story that is about finding the secret of Monkey Island. Is this a long story? I think maybe I gotta go use the bathroom or something. Yeah, I have to go walk my tarantula. Maybe I should go with them. No, stick around. This is a good one. See, there was a rumor going around that my old nemesis, LeChuck, had somehow discovered the exact location of the secret of Monkey Island. I knew I had to get it before he did, so I went to Melee to get my own expedition started and beat him to the punch. Okay. Das war anscheinend wirklich das Tutorial. Und jetzt beginnt die eigentliche Geschichte. Und er hat tatsächlich seine Original-Synchro. Ich kenne die englische Synchro von Guybrush. Das ist seine Originalstimme. Oh. Geil.
Teil 1, ein freundlicher Ort. Und das war gerade so episch. Ich musste das einfach mal in voller Länge einfach so genießen. Herrlich. Und ein perfekter Punkt, um den Part zu beenden. Feels good to be back on Melee Island, the hub of pirating in the Caribbean, where every good expedition begins. I'll see some old pals and get things rolling. Or sailing in this case. Ah, Hi. cool. I'm Guybrush Threepwood. Remember me? Haven't seen you in a while, Threepwood. What have you been up to? Well, you know, freebooting mostly, swashbuckles and so on. But now I'm getting an expedition together to find the secret of Monkey Island. Oh, you're sailing with LeChuck. What? LeChuck's here in Melee? Is there widespread panic? Are people evacuating? He doesn't seem interested in carnage at the moment. Ship's just here taking on supplies and crew, as far as I can tell. Well, anyway, no, I'm not sailing with LeChuck. You know my history with him. Okay, also der Chuck will jetzt ebenfalls das Geheimnis von Monkey Island finden. Ja, wir machen jetzt an dieser Stelle eine kleine Pause und ich hoffe, ihr seid beim nächsten Part wieder mit dabei. Ich bin jetzt echt schon neugierig, wie es jetzt weitergeht und Tutorial ist geschafft und jetzt geht's los und das wird alles ganz großartig. Bin sehr gespannt und ja, schaltet gerne wieder ein. Euer Alex sagt ciao, bis zum nächsten Mal.